The Alsatian language. Elsassisch. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Salut, au revoir, guten Morgen, guten Nachmittag, guten Abend, ja, nein, wenn's beliebt, merci, merci vielmals, es tut mir leid, links, rechts. Sample text. Der Nachtwind und die Sonne haben miteinander gehandelt. Jeder hat gemeint, er ist der stärkste von den zwei. Noch ist ein Wanderer gekommen zu laufen, in einem dicken Mantel eingewickelt. Der Wind und die Sonne haben sie noch Ahnung gemacht, dass der erste von den zwei, wie im Wanderer seiner Mandel ausziehen macht, der stärkste ist. Noch hat der Wind angefangen, fest zu blasen. Aber wie mehr der Wind geblasen hat, wie dichter hat der Wanderer seiner Mandel zugemacht. Die Sonne hat noch angefangen zu scheinen, bis das der Wanderer zu heiß hat und seiner Mandel ausgezogen hat. So hat der Wind erkennen, dass die Sonne der stärkste ist von den zwei. Der Wind und die Sonne haben nicht gewusst, welcher von den zwei der stärkste ist. Dann haben sie einen Wanderer gesehen, wie er angekommen ist, mit einem Mandel an. Sie sind d'accord geworden, dass der, wie am ersten dem Mann seiner Mandel ausziehen macht, der stärkste ist. Dann hat der Wind angefangen zu blasen, so viel wie möglich. Aber wie mehr das er geblasen hat, wie mehr hat der Mann seiner Mandel zugemacht. Und am Ende hat der Wind aufgehört. Dann hat die Sonne angefangen zu scheinen. Und nach einer Zeit hat der Mann, wie endlich warm hat gehabt, seiner Mandel ausgezogen. So hat der Wind sagen, dass die Sonne am stärksten ist. Früher haben der Nordwind und die Sonne einmal miteinander gehandelt. Für zu wissen, wer von den zwei der stärkste ist, wie ein Spaziergänger im warmen Mantel eingewickelt gegen sie gekommen ist. Sie sind d'accord geworden, dass der Erste, wie es fertig bringt, im Spaziergänger den Mantel auszumachen, als der stärkste gilt. Der Nordwind hat dann mit voller Kraft geblasen, aber wie mehr das er geblasen hat, wie fester hat der Spaziergänger sich in den Mantel eingewickelt. Endlich hat's dann den Nordwind aufgegeben. Dann hat die Sonne angefangen zu scheinen und die Luft aufgewärmt und schon bald hat der Spaziergänger den Mantel ausgezogen. So hat der Nordwind zu mir gegeben, dass die Sonne stärkst ist. Der Bisswind und die Sonne haben miteinander gehandelt. Jeder hat behauptet, als er der stärkste sei. In dem Moment sahen sie einen Wanderer laufen, wo in seinem Mantel eingemummelt gesehen ist. Sie haben sich geeinigt, als der, der es zuerst schafft, als der Wanderer seiner Mandel auszieht, von beiden der stärkste ist. Danach hat der Bisswind so stark wie eine Meile gefangen an Blasen. Doch wie stärker er geblasen hat, wie fester hat der Wanderer seiner Mandel gehabt. Und am Ende hat der Bisswind es aufgegeben, als er ihn auszieht. Danach hat die Sonne angefangen an scheinen. Und nach einer Weile hat der Wanderer, der warm bekommen hat, seiner Mandel ausgezogen. So hat der Bisswind müssen zugeben, als die Sonne stärker ist als er. Früher, Wind und Sonne haben miteinander gekämpft. Auch jeder hat gesagt, er ist der Stärker. Auch da haben sie einen Wanderer gesehen, mit einem Mandel. Sie sind einig gewesen, dass auch jeder den Mandel von dem Wanderer wegbringt. Und jeder hat gesagt, er ist stärker als der andere. Danach hat der Wind angefangen an zu blasen, so stark als er kennen. Aber das war so kalt gewesen, als der Wanderer seinen Mantel wieder zusammen gemacht hat und der Wind hat gesagt, ich bring's nicht an, ich kann nicht bald seinen Mantel an. Und danach die Sonne hat angefangen stark war, so stark als er kennen.
Und der Wanderer Kamel hat warm bekommen und er hat seinen Mantel weggebracht. So hat der Wind gesagt, okay, ich habe es nicht angebracht. Die Sonne ist stärker als der Wind. Der Niederwind und die Sonne haben miteinander gehandelt. Jeder hat behauptet, als er der Stärkste sei, wo sie ein Reisender kann kommen, in seinem Mandel eingemummelt. Sie sind sich einig geworden, als der, wo zuerst sein Mandel im Reisenden abbringt, wird wie der Stärkste angesehen. Danach hat der Niederwind angefangen an blosen, so stark als möglich. Aber wie mehr als er blost hat, je mehr hat der Reisender sein Mandel fest um sich gekippt und schliesslich hat's der Niederwind aufgegeben. Danach hat die Sonne angefangen an scheinen und einen Moment später hat der Reisender warm bekommen und hat sein Mandel abgezogen. So hat der Niederwind zugeben, als die Sonne der stärkste von den zwei ist.